Zufriedenheit und Leichtigkeit. Von oben auf dem Pad. Geht es jetzt leicht zur Seite mit dem rechten Bein und dem rechten Arm. Achtung und zur Seite und schließen. Zur Seite, Knie beugen. Der Arm bewegt sich wie ein Flügel. Ganz leicht. Seite, Knicks. Seite, Beine beugen. Die Armbewegung ist ganz leicht und weich. Der Ellenbogen führt die Bewegung ein bisschen an. Ohne Knicks jetzt. Noch drei. Zwei mehr. Einmal noch. Achtung, mit links. Erstmal den Knicks wieder mit einbauen. Leicht wie ein Vogel. Arm. Links. Und schließen. Seite. Schließen. Seite. Ganz leicht. Ohne Knicks. Viermal noch. Dreimal noch. Zwei. Und der letzte. Dann marschieren wir auf dem Pad. Rechts beginnt. Rechts. Zwei. Drei. Links. Zwei. Drei. Rechts. Zwei. Drei. Und die Arme. Hin und her schwingen. Eine liegende Acht. Ganz locker. Das warme, weiche Gefühl des Balance Pads spüren. Jetzt ein bisschen größer werden. Ganz locker. Gleichmäßig dabei atmen. Und immer weiter marschieren. Links. Zwei. Drei. Rechts. Zwei. Drei. Links. Zwei. Drei. Ganz sanft. Wieder kleiner wie am Anfang. Und der Schultergürtel soll jetzt ganz locker sein. Und dann den Schritt ändern. Das rechte Bein nach hinten. Und wieder schließen. Zurück. Und schließen. Die Arme kommen dazu. Beide Arme gleichzeitig auf Schulterhöhe anheben und ganz weich senken. Als würde man mit den Armen einen Luftballon nach oben bewegen. Rück. Und schließen. Rück. Und schließen. Rück. Und schließen. Rück. Schließen. Rück. Schließen. Mit der anderen Seite. Erstmal ohne Arme. Gleich kommen die Arme wieder dazu. Achtung. Und anheben. Senken. Anheben und senken. Hoch. Und tief. Hoch. Und tief. Noch mal. Und jetzt marschieren auf dem Balance Pad. Rechts. Zwei. Drei. Links. Zwei. Drei. Ich zeige schon mal. Ich zeige schon mal die Armbewegung. Ich mache sie erstmal langsam vor. Achtung. Jetzt ein bisschen schneller. Beide Arme nach vorne anheben. Zur Seite. Nach vorne. Und ab. Nochmal. Vor. Seit. Vor. Und ab. Vor. Seit. Vor. Und ab. Vor. Brustbein heben. Arm vor. Und lösen. Zufriedenheit und Leichtigkeit spüren. Das. Vor. Und spitzen. Das. Vor. Und mach. fight pose.